Jeden Sommer bin ich zum Urlaub nach Menorca gekommen und am Ende habe ich mich in einen minorkinischen Mann verliebt. Am liebsten kaufe ich die hiesigen Produkte direkt beim Bauern. Im Winter genießt man einen unglaublichen Frieden hier. Ich liebe es. Ein wunderbarer Platz, das gibt es sonst nirgendwo auf der Welt. Das ist Len.